Die Missgeschicke von Toto dem Vogel Toto ist ein kleiner Vogel. Toto lebt im Wald. Toto hat viele Freunde. Eines Tages fliegt Toto aus seinem Nest. Toto möchte die Welt erkunden. Toto sieht einen großen Baum. Toto landet auf dem Baum. Plötzlich rutscht Toto aus. Toto fällt vom Baum. Toto landet auf dem Boden. Toto ist nicht verletzt. Toto schaut sich um. Toto sieht eine Maus. Die Maus heißt Max. Max und Toto werden Freunde. Max zeigt Toto den Wald. Toto sieht viele Blumen. Toto riecht an einer Blume. Toto niest. Max flacht. Toto lacht auch. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen einen Fluss. Toto hat Durst. Toto trinkt Wasser. Max trinkt auch Wasser. Plötzlich rutscht Toto aus. Toto fällt ins Wasser. Toto kann nicht schwimmen. Max hilft Toto. Toto ist wieder trocken. Toto ist dankbar. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen ein hohes Gras. Toto sieht etwas im Gras. Es ist ein Schmetterling. Toto jagt den Schmetterling. Toto verliert Max aus den Augen. Toto ist allein. Toto hat Angst. Toto ruft nach Max. Max hört Toto. Max kommt zurück. Toto ist froh. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen eine Höhle. Max geht in die Höhle. Toto bleibt draußen. Toto hört ein Geräusch. Toto hat Angst. Max kommt zurück. Toto fühlt sich sicher. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen einen hohen Berg. Toto möchte den Berg besteigen. Max möchte nicht. Toto fiegt den Berg hinauf. Toto rutscht aus. Toto fällt. Toto verletzt sich. Max kommt zu Toto. Max tröstet Toto. Toto fühlt sich besser. Toto und Max gehen zurück. Sie kommen zu einem See. Toto sieht einen Fisch. Toto möchte den Fisch fangen. Toto fällt ins Wasser. Toto kann wieder nicht schwimmen. Max hilft Toto. Toto ist nass. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen einen großen Felsen. Toto klettert auf den Felsen. Toto rutscht aus. Toto fällt. Toto verletzt sich. Toto verletzt sich. Max hilft Toto. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen eine große Wiese. Toto fliegt über die Wiese. Toto sieht viele Blumen. Toto riecht an einer Blume. Toto niest wieder. Max flacht. Toto lacht auch. Toto und Max sehen ein Eichhörnchen. Das Eichhörnchen heißt Emma. Emma spielt mit Toto. Toto ist glücklich. Toto und Emma jagen sich. Toto fliegt hoch. Toto rutscht aus. Toto fällt. Toto verletzt sich. Emma hilft Toto. Toto und Emma gehen zu Max. Max ist froh, Toto zu sehen. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen einen großen Baum. Die Missgeschicke von Toto dem Vogel. Die Missgeschicke von Toto dem Vogel. Die Missgeschicke von Toto dem Vogel. Toto ist ein kleiner Vogel. Toto ist ein kleiner Vogel. Toto lebt im Wald. Toto lebt im Wald. Toto lebt im Wald. Toto hat viele Freunde. Toto hat viele Freunde. Toto hat viele Freunde. Eines Tages fliegt Toto aus seinem Nest. Toto möchte die Welt erkunden. Toto möchte die Welt erkunden. Toto sieht einen großen Baum. Toto landet auf dem Baum. Toto landet auf dem Baum. Plötzlich rutscht Toto aus. Plötzlich rutscht Toto aus. Plötzlich rutscht Toto aus. Toto fällt vom Baum. Toto fällt vom Baum. Toto fällt vom Baum. Toto ist nicht verletzt. Toto ist nicht verletzt. Toto ist nicht verletzt. Toto schaut sich um. Toto schaut sich um. Toto schaut sich um. Toto sieht eine Maus. Toto sieht eine Maus. Toto sieht eine Maus. Toto sieht eine Maus. Max und Toto sind Freunde. Max und Toto werden Freunde. Max zeigt Toto den Wald. Max zeigt Toto den Wald. Toto sieht viele Blumen. Toto sieht viele Blumen. Toto riecht an einer Blume. Toto riecht an einer Blume. Toto niest. Toto niest. Max flacht. Max flacht. Toto lacht auch. Toto lacht auch. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen einen Fluss. Sie sehen einen Fluss. Toto hat Durst. Toto hat Durst. Toto trinkt Wasser. Toto trinkt Wasser. Max trinkt auch Wasser. Max trinkt auch Wasser. Max trinkt auch Wasser. Plötzlich rutscht Toto aus. Plötzlich rutscht Toto aus. Toto fällt ins Wasser. Toto fällt ins Wasser. Toto kann nicht schwimmen. Toto kann nicht schwimmen. Max hilft Toto. Max hilft Toto. Toto ist wieder trocken. Toto ist wieder trocken. Toto ist dankbar. Toto ist dankbar. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen ein hohes Gras. Sie sehen ein hohes Gras. Toto sieht etwas im Gras. Toto sieht etwas im Gras. Es ist ein Schmetterling. Es ist ein Schmetterling. Toto jagt den Schmetterling. Toto jagt den Schmetterling. Toto verliert Max aus den Augen. Toto verliert Max aus den Augen. Toto ist allein. Toto ist allein. Toto ist allein. Toto hat Angst. Toto hat Angst. Tojo hat Angst. Tojo ruft nach Max. Tojo ruft nach Max. Max hört Tojo. Max hört Tojo. Max hört Tojo. Max kommt zurück. Tojo ist froh. Tojo ist froh. Tojo und Max gehen weiter. Tojo und Max gehen weiter. Tojo und Max gehen weiter. Sie sehen eine Höhle. Sie sehen eine Höhle. Max geht in die Höhle. Max geht in die Höhle. Max geht in die Höhle. Tojo bleibt draußen. Tojo bleibt draußen. Tojo bleibt draußen. Tojo hört ein Geräusch. Tojo hört ein Geräusch. Todo hört ein Geräusch. Todo hat Angst. Max kommt zurück. Todo fühlt sich sicher. Todo fühlt sich sicher. Todo und Max gehen weiter. Sie sehen einen hohen Berg. Sie sehen einen hohen Berg. Sie sehen einen hohen Berg. Todo möchte den Berg besteigen. Todo möchte den Berg besteigen. Todo möchte den Berg besteigen. Max möchte nicht. Max möchte nicht. Todo fiegt den Berg hinauf. Todo fiegt den Berg hinauf. Todo fiegt den Berg hinauf. Todo rutscht aus. Todo rutscht aus. Todo rutscht aus. Todo fällt. Todo fällt. Todo fällt. Todo verletzt sich. Todo verletzt sich. Todo verletzt sich. Todo rutscht aus. Max kommt zu Toto. Max kommt zu Toto. Max kommt zu Toto. Max kommt zu Toto. Max tröstet Toto. Max tröstet Toto. Todo fühlt sich besser. Todo fühlt sich besser. Todo fühlt sich besser. Todo und Max gehen zurück. Todo und Max gehen zurück. Sie kommen zu einem See. Sie kommen zu einem See. Sie kommen zu einem See. Toto sieht einen Fisch. Toto sieht einen Fisch. Toto möchte den Fisch fangen. Toto möchte den Fisch fangen. Toto möchte den Fisch fangen. Toto fällt ins Wasser. Toto fällt ins Wasser. Toto kann wieder nicht schwimmen. Toto kann wieder nicht schwimmen. Toto ist nass. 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 Toto und Max gehen weiter. Toto und Max gehen weiter. Toto ist nass. Toto ist nass. Toto klettert auf den Felsen. Toto rutscht aus. Toto fällt. Toto fällt. Toto verletzt sich. Max hilft Toto. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen eine große Wiese. Sie sehen eine große Wiese. Sie sehen eine große Wiese. Toto fliegt über die Wiese. Sie sehen eine große Wiese. Toto riecht an einer Blume. Toto riecht an einer Blume. Toto riecht an einer Blume. Toto niest wieder. Toto niest wieder. Toto niest wieder. Max flacht. Max flacht. Toto lacht. Toto lacht auch. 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 Das Eichhörnchen heißt Emma. Emma spielt mit Toto. Emma spielt mit Toto. Toto ist glücklich. Toto ist glücklich. Toto und Emma jagen sich. Toto und Emma jagen sich. Toto fegt hoch. Toto fegt hoch. Toto rutscht aus. Toto rutscht aus. Toto fällt. Toto fällt. Toto verletzt sich. Toto verletzt sich. Emma hilft Toto. Emma hilft Toto. Toto und Emma gehen zu Max. Toto und Emma gehen zu Max. Max ist froh, Toto zu sehen. Max ist froh, Toto zu sehen. Toto und Max gehen weiter. Toto und Max gehen weiter. Toto und Max gehen weiter. Sie sehen einen großen Baum. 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 Vielen Dank.